Zwoteli. Dann machen da wieder einen Olympiasprint, Stege drauf. Voll ins Haus hier und Stege drauf. Nochmal. So. Jetzt ist die Frage, wie wir. Also wir brauchen ganz sicher noch mehr Zäune. Nein, voll nicht, vielleicht nicht. Ich habe jetzt eben gedacht, wir könnten da so wie ein Dach machen. Also. Ja, ein Dach eigentlich schon, ja. Das heisst, wir tun jetzt da mal. Dann wählen wir die Zäune aus. Auf 7 greifen. 2, 3, 4. Ja, voll. Aber eigentlich müssen wir das von da hinten machen. Dann machen wir das. Ich würde sagen, wir tun da oben einfach so. Ah ja, voll. So Dinge da verlegen. So am Rand und dann in der Mitte mal so einer Block und dann gibt das so wie ein Dach halt. Also das Dach, so ein Schrägdach. Nein, nicht Schrägdach. Ah, wie sagt man dem? Keine Ahnung. Jedenfalls sieht es noch beautiful aus. Das weiss ich, ich habe es, glaube ich, eben schon ausprobiert. Glaube eben schon. Also ja, ich habe es ausprobiert. Jetzt kommt schon wieder Nacht. Aber ich glaube, jetzt lassen wir mal Nacht, oder? Dann haben wir da ein bisschen Aktion. Also Action. If you know what I mean, he? So, dann nehmen wir da noch mal ein bisschen. Und sonst müssen wir halt dann noch mehr machen. Komm jetzt, hopp. Sitz, schneller. So, dann sind wir zu erstaunen, können wir dann nachher noch so Zäune, wie sagen wir denn? Zäunsäulen an, genau. Jetzt haben wir es geschafft. Oh, da ist ein schöner Liegestuhl, da können wir nachher auch wieder mal reinliegen. Und so ist es schon voll krass entspannen, weißt du. Oh, das Skelett. Jö, so herzig. Wieso spawnt das auf dem Baum? Musst du schauen, jetzt fängt es an Brücken bauen, nachher ist es bei uns hin. Dann wäre es wenigstens ein bisschen gefährlicher und nicht so schlecht. Ja, du Skelett. Ja, mal bist ein Liebes. Bleib einfach brav dort, dann musst du auch nicht sterben. Sonst muss ich die leider abschlagen. Das wollen wir ja alle nicht, oder? Das wäre ja leicht asozial von mir, oder? Ich meine, du kannst ja nichts dafür, dass du so scheiße bist. Oder schon? Kann das Skelett etwas dafür, dass es so scheiße ist? Nein, ich kann es eigentlich nicht. So, dann in der Mitte da tun wir dann aufladen, damit man dann da in den freien Himmel sieht. Das wird dann, weißt du, wie very beautiful, hä? Nein, nicht beautiful, aber egal. Keine Dinge mehr. Dann müssen wir nachher echt noch mehr Bambu farmen, weil es lange nie nicht zu warnen. Also, glaube ich jedenfalls. So. Da noch, da und da. Und da und da und da und da. Ja, ist jetzt halt nicht so interessant, wenn ich immer nur da und da und da sage, aber ich könnte auch sagen dort und dort und dort, aber das ist ja auch nicht wirklich interessanter. Also, ja, Entschuldigung, wenn es jetzt nicht grad so interessant ist. Aber dafür kann ich nicht wirklich viel. Ich glaube, wir machen das noch ein raus, damit wir so wie ein Aussending haben halt. Wir brauchen da anders viel so Slabs. Aber wir haben ja auch anders viel Bambu. Zum Beispiel dort unten. Und dort unten. Und dort unten und dort unten. Und noch dort unten haben wir anders viel. So. Und dort unten auch noch. Und dort unten. Okay, ja, es langt jetzt. Lol, das habe ich jetzt mit der Axt verhauen. LOL! Kommen wir da rüber? Nicht. Dann gehen wir halt da rein. Genau, und da kann man ja auch keine Fackel draufsetzen. Ist gaggy. Oh, ein Ananas. Mampf. Komme da immer gar nicht als Pflücker aus dem Garten. Gehen wir doch pennen. Sonst sehen die ja nichts. Und das will ja nicht, oder? Das hat ja niemand gern, oder? Ja, ist gut. So. Dann muss ich da wieder Ruhe haben. Also, müssen wir da wieder Ruhe? Machen wir das mal so. Oh, geniehaft, hä? Riesenstege. Ah, wir hätten eigentlich auch können ein bisschen. Aber egal, dann machen wir halt so ein paar Bambublöcke. So. Die brauchen wir nachher. 8. Jetzt bauen wir da mal so schön weiter. Spinni, Spinni dort unten. Du. Fette Spinne. Oh, grad 4, hä? Gehen wir nachher runtermöbeln, wenn sie noch dort sind. Wenn sie nicht abhauen. Wenn sie krank sind und abhauen. Bei den Spinnen weiss man ja nie, oder? Die sind ganz heimtückisch. Die hauen die ganze Zeit ab. Also eigentlich nicht, aber trotzdem. So, dann machen wir da mal ein bisschen so solche halt. Nein. Fail. Weg mit dir. Da kommt 8 Leute da wieder ansitzen. Eigentlich hätten wir das gerade von Anfang an können zwei breit machen können. Müssen wir jetzt da nicht nochmal so eine Runde machen. Aber ja. Schöne Musik, schön idyllisch. Noch ein Fail. Mach die. So. Wieder weitere Dinger ansetzen. Ah, das kann man mit dem Kopf hauen. Easy. Ich brauche viel Fails. He? So, eigentlich voll nicht. Oder eigentlich schon. Nein, eigentlich voll nicht. Oh. Ja, eben eigentlich voll nicht. Wenn wir nachher nochmal unten durchsäckeln und alles einsammeln, muss ich da wieder mal Fail bauen. Hat ja niemand gern. So, in der Mitte. In der Mitte. Ich glaub, da machen wir auch 2. He? Oder sollen wir da noch einen so überhängend machen? Nein, voll nicht. Ich glaub, das lassen wir so. Gut. Dann machen wir da mal ein bisschen weiter mit Planks ansitzen. He? So Bamboo-Planks. Yeah, very beautiful. So, jetzt tun wir in die Mitte so Dinge ansetzen. So. Genau. 24 haben wir nur. Nach 8 farmen. Oder unten holen. Das ist vielleicht die bessere Idee. Mal schauen. Ja, unten holen, eindeutig. So. Aber wir müssen sowieso, eigentlich müssen wir sowieso noch. Wie viel haben wir denn nicht unten? Das nimmt mich jetzt mal noch Wunder. So viel. So viel? Ja, eigentlich ist das gut. Ah, da haben wir ja noch eine Sitzung. Aber wir müssen sowieso noch einsammeln. He? Also gehen wir mal einsammeln und gleichzeitig noch ein bisschen Bambu abbauen. Nein! Autsch. Boah. Shit, da geht's so ziemlich tief runter, hä? Höhö, hab ich mir voll aufs Arsch gelegt. So lässig. Wo ist der Ding runtergefallen? Oh, da haben wir grad zwei. Ah, vielleicht müssen wir auch 2 raus machen. Vielleicht sieht das geiler aus. Weiß nicht. Müssen wir dann noch genauer schauen. Ah, da sind's. Habe ich sie jetzt eingesammelt? Ja, voll. Fischlis, ich komme zu euch planschen. Wuffel, nein. Boah, das sind übelst viel und die lassen mich da mal nicht mal rumschwimmen, hä? Das sind böse Fischlis, ihr. Hey, mich jetzt da. Die sind echt übelst viel. Da ist ein Bambuswald, da ist auch voll. Busbump! Ist auch voll am die Krise. Also, nein, voll nicht. In Krise. Das heißt steigen! Für all die, die das nicht gewusst haben. Wir tun halt da gerne ein bisschen Schwenglisch. Voll Schwenglisch. Das ist voll Schwenglisch. Also ja, wer jetzt das nicht checkt hat, das sollte Schweizerdeutsch Englisch sein, aber ja. Eben, ist voll Schwenglisch. Ja, der ist lustig. Sogar ganz sicher. Glauben wir es nicht.